begegnet ein Mädchen, sie ist einfach wunderbar. Im Prinzip gar nichts Besonderes, ziemlich unscheinbar. Ihre Formen sind nicht üppig, die Figur gibt nicht viel her. Doch sind wir dann alleine, ja dann gibt's kein Halten mehr. Mitten in der Nacht will sie mehr, mehr, mehr. Sie ist ein Nimmersatz, sie will mehr, mehr, mehr. Mitten in der Nacht will sie mehr, mehr, mehr. Sie ist ein Nimmersatz, sie will mehr, mehr, mehr. Ich traf sie auf der Party, sie stand einsam an der Bar. Mit ihr wollte keiner tanzen, warum, das war mir gleich klar. Klamotten wie ne Oma und hochgestecktes Haar. Doch ich schau ihr in die Augen und für mich war alles klar. Mitten in der Nacht will sie mehr, mehr, mehr. Sie ist ein Nimmersatz, sie will mehr, mehr, mehr. Mitten in der Nacht will sie mehr, mehr, mehr. Sie ist ein Nimmersatz, sie will mehr, mehr, mehr. Sie will nur mehr. Sie will nur mehr, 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 mehr. Jetzt hört gut zu und merkt es euch echt gut. Von diesen Frauen, da gibt's noch mehr. Doch achtet nicht immer nur auf die Schönen. Die geben meistens nicht viel her. Jetzt hört gut zu, denn was ihr wissen müsst, wie man diese Mädels denn erkennt. Ihr müsst ihnen nur tief in die Augen sehen. Schaut gar